Der nächste bitte. Ja, grüß Gott, Herr Doktor Brinkmann. Grüß Gott. Wo drückt denn der Schuh? Ich hab ein ernstes Problem. Ich hab einfach keinen Durst mehr. Keinen Durst mehr? Ja, ich kann kein Bier mehr trinken. So, so. Kein Bier mehr trinken. Und seit wann haben Sie das da? Seit ich das letzte Mal auf Montage unterwegs war. Aha. Waren Sie im Ausland? Ja, ja, in Düsseldorf. Ja. Da hab ich schon einen Verdacht. Haben Sie wahrscheinlich Alt getrunken, oder? Ja, was heißt eins? Von den Reagenzglasel da kannst du deinen Durst net stillen. Werden schon 10, 15 gewesen sein. Da haben wir's schon. Das ist eine allergische Reaktion von Ihrem Immunsystem. Das reagiert auf die Fremdkörper. Da hilft nur eins: Desensibilisieren. Okay. Hört sich net gut an. Anita, seien Sie so gut und bringen Sie mir eins von die Flascherl ganz unten im Kühlschrank. Krieg ich jetzt Spritzen oder was? Keine Panik, das machen wir mit Schluckimpfung. Okay, ja. Gut, ja. Genau. Und dann fangen wir jetzt mal ganz langsam an. Eine in der Früh, eine mittags und eine auf die Nacht. Und ab nächster Woche erhöhen wir dann die Dosis, gell? Mei, Herr Doktor. Dankeschön. Ich hab gemeint, das werd nimmer. Wiederschauen.